Hallo meine Freunde, hola Madridistas, es ist Spieltag. Heute Abend um 21 Uhr spielt Real Madrid in Villarreal beim Tabellendritten. Und dieses Spiel ist das wichtigste Spiel seit Monaten und wird wegweisend für die weitere Saison von Real Madrid. Heute in dem Video erfahrt ihr alles, was ihr über dieses Spiel wissen müsst. Wir schauen uns das Abschlusstraining an, wir schauen uns die Kaderliste an, die erwartete Aufstellung und wir gehen auch auf die Pressekonferenz ein. Also ihr werdet top vorbereitet sein auf das Live-Watch-Along heute Abend. Natürlich schaue ich dieses Spiel mit euch zusammen. Ab so eine halbe Stunde vor dem Anstoß kommt auf meinen Kanal. Ja, wir unterhalten uns aber nicht nur über das Spiel, sondern auch darüber, dass Real Madrid eins der größten Talente der Fábrica gesichert hat, einen Vertrag verlängert hat mit einer Ausstiegsklausel in Höhe von 75 Millionen Euro. Für einen 16-Jährigen. Was da los ist, natürlich im Video. Und dann nicht so gute Nachrichten. Real Madrid muss vor Gericht wegen dem Santiago Bernabéu. Wie ihr hört, ein vollgepacktes, interessantes Video. Viel Spaß dabei. Ja, spürt ihr schon das Kribbeln, die Vorfreude im Bauch auf das Spiel heute Abend? Also bei mir ist es definitiv da. Nach dem Spiel gegen Monaco habe ich Lust auf diese Mannschaft. Aber bevor wir auf das Spiel kommen, zunächst einmal zu dem Supertalent, das Real Madrid für weitere 2 Jahre an sich gebunden hat. Bryan Bugarin, 16-jähriger Spanier, in Vigo geboren, Galicien, aus der Ecke, aus der ich komme, hat eine doppelte Staatsbürgerschaft. Also halber Spanier, halber Brasilianer sind nicht die schlechtesten Voraussetzungen, um ein guter Fußballer zu sein. Ja, und Real Madrid hat mit ihm verlängert. Lesen wir uns das zusammen einmal durch. Bryan Bugarin verlängert und abgesichert. Real Madrid verlängert den Vertrag mit einem weiteren seiner großen Talente bis 2028. Ausstiegsklausel in Höhe von 75 Millionen Euro. PSG, Dortmund und Liverpool sind interessiert. Brasilien aufgrund seiner doppelten Staatsangehörigkeit auch. In Valdebebas herrscht Aufbruchsstimmung. Neues Jahr, neue Verträge. Der neueste Vertrag betrifft ein weiteres der größten Talente aus La Fábrica. Bryan Bugarin, dessen linker Fuß bereits mit dem eines aufstrebenden Nico Paz verglichen wird, ist ein offensiver Mittelfeldspieler mit Torinstinkt. Er bevorzugt es, auf dem rechten Flügel zu starten und durch die Mitte anzugreifen. Direkt und mit Torinstinkt. Das ist sein Spielstil. Der 16-Jährige wurde von Real Madrid bis 2028 verlängert, mit einer Ausstiegsklausel von 75 Millionen Euro und einem langfristigen Projekt, in dem man vollstes Vertrauen in seine Entwicklung setzt. Ein sicherer Erfolg für Bryan. Also, für 2 weitere Jahre. Wer jetzt rechnen kann, der weiß, der Junge ist 16 plus 2 Jahre, dann ist er 18 und dann kommt sein erster Erwachsenenvertrag. Bis dahin hat Real Madrid ihn erstmal gesichert. Der spielt noch in der B-Jugend, hat aber diese Saison schon immer wieder Einsätze in der A-Jugend bekommen. Nächstes Jahr wechselt er offiziell in die A-Jugend und soll dann schon Einsätze bei Real Madrid Castilla und Real Madrid C bekommen. Also der Junge, linker Fuß, halber Brasilianer, halber Spanier, hat in, glaube ich, 23 Spielen 11 Tore gemacht. Also der Junge weiß, wo das Tor steht. Allerdings kann man die B-Jugend natürlich nicht mit Profifußball vergleichen. Trotzdem sind schon mal gute Ansätze da. Ich drücke den Jungen die Daumen. Vielleicht haben wir den nächsten Linksfuß im offensiven Mittelfeld. Da haben wir ja schon Arda und Nico Paz. Vielleicht auch in einigen Jahren Bryan Bugarin. Ich drücke ihm natürlich die Daumen. So, Schluss mit Real Madrid, der Nachwuchsabteilung. Kommen wir jetzt zu dem aufregenden Tag, der uns heute bevorsteht. Ich lasse euch parallel mal so ein bisschen das Training laufen. Und ich erkläre euch, warum dieses Spiel eins der wichtigsten Spiele seit Monaten ist. Wann habt ihr das letzte Mal 2 gute Spiele von Real Madrid gesehen? Ich persönlich das letzte Mal, als wir den Clásico gewonnen haben und danach das Spiel gegen Valencia. Und ansonsten ist dieses Real Madrid nur mit einer Sache aufgefallen, mit Unkonstanz. Wir spielen mal ein gutes Spiel, dann ein katastrophales, dann ein Spiel, was so lala ist. Ja, und was wollen wir sehen? Wir wollen wissen, ob dieses Real Madrid gegen Monaco
nur ein Strohfeuer war, ob das eins dieser Ausreißerspiele wie gegen Betis Sevilla, gegen Athletic Bilbao war, wo du auf einmal gedacht hast, oh, Real Madrid ist wieder da und danach war es wieder absolute Katastrophe, oder ob Álvaro Arbeloa wirklich die Kabine gewonnen hat, wirklich die richtigen Schlüssel gefunden hat und wirklich wir jetzt ein konstantes Real Madrid auf dem Niveau sehen, was wir gegen Monaco gesehen haben. Sollte das der Fall sein, sollten wir diese Leistung halten, dann glaube ich sogar als sehr pessimistischer Real Madrid-Fan in dieser Saison, dass wir um jeden Titel mitspielen können. Wenn das nur ein Strohfeuer war, ja, dann endet auch das Projekt Álvaro Arbeloa, glaube ich, am Ende der Saison. Und dann muss man am Ende der Saison schauen, wie man Real Madrid wieder auf die Beine kriegt. Das ist meine persönliche Meinung. Dazu ist das natürlich eine absolute Bewährungsprobe für Álvaro Arbeloa. Sein mit Abstand schwerstes Spiel in seiner Trainerkarriere. Villarreal, eine sehr heimstarke Mannschaft. Real Madrid könnte sich im Titelkampf absetzen, zusammen mit dem FC Barcelona so eine kleine Lücke reißen. Und warum dieses Spiel auch noch so wichtig ist, seht ihr, wenn ihr euch den Spielplan anschaut. Also, von den Top 4 Mannschaften sind 2 heute diejenigen, die den Startschuss geben, nämlich Real Madrid in Villarreal. Und gleichzeitig seht ihr auch, dass die Gegner von den Konkurrenten meiner Meinung nach nicht so stark sind. Barcelona spielt zu Hause gegen den Tabellenletzten Oviedo, das wird ein Kantersieg. Und Atletico Madrid spielt gegen Mallorca, das sollte auch ein lockerer Heimsieg für Atletico Madrid sein. So, das bedeutet wiederum, sollte Real Madrid nicht gewinnen, wird der FC Barcelona wieder eine Lücke reißen in der Tabellenspitze. Ein Grund mehr, warum dieses Spiel so wichtig ist. Apropos Tabelle, ich blende die ein. Ihr seht, Real Madrid nur einen Punkt hinter dem FC Barcelona nach diesen unkonstanten Leistungen in den letzten Monaten. Ja, Madrid könnte tatsächlich heute Nacht, du und ich, wir könnten heute alle als Spitzenreiter ins Bett gehen, bis morgen Barcelona Oviedo aus dem Stadion schießt. Aber, weiß Gott, ein bisschen Druck an die Konkurrenz machen kommt nie schlecht. Ja, und welche Spieler sollen das für uns machen? Das ist die Kaderliste von Real Madrid. Und im Vergleich zum Monaco-Spiel gibt es einige positive Nachrichten. Zunächst einmal, Álvaro Carreras ist natürlich zurück. Der war in der Champions League gesperrt. Jetzt kann er wieder spielen. Aber auch ein Asensio hat es geschafft. Also nach seinem Haarriss im Schienbein haben wir uns ja alle große Sorgen gemacht. Ansonsten im Sturm auch 2 neue Gesichter. Sowohl ein Rodrigo als auch ein Brahim, wie ich euch gestern berichtet hatte, sind wieder zurück. Real Madrid hat also im Sturm deutlich mehr Optionen als gegen den AS Monaco. Dazu hat Álvaro Arbeloa, so wie wir ihn kennen, mal wieder 2 oder 3 Jungs aus Real Madrid Castilla mitgenommen. Den Torwart zähle ich nicht dazu, weil die sind immer dabei. Der dritte Torwart ist immer ein Castilla Torwart, in diesem Fall Mestre, wie so oft. Aber in der Abwehr Diego Aguado, über diesen Jungen haben wir schon einige Male geredet, kann sowohl Innenverteidiger als auch linker Verteidiger spielen. Linker Fuß, Riesentalent. Dortmund hat schon mehrfach gebaggert und wollte da Millionen für diesen Jungen zahlen. Und auch wieder Jorge Cestedo im Mittelfeld. Mir persönlich hat er im Pokal nicht gefallen. Ich kann nur wiederholen, für Álvaro Arbeloa eins der größten Mittelfeldtalente Spaniens, das größte Mittelfeldtalent Spaniens. Naja, jeder hat mal einen schlechten Tag. Vielleicht war das im Pokal. Ja, das sind also die Jungs, die den Sieg heute holen sollen. Und wie soll Real Madrid diesen Sieg holen? Mehr oder weniger wurde das Álvaro Arbeloa gestern in der Pressekonferenz gefragt. Er wurde nämlich gefragt, wie soll sein Real Madrid Fußball spielen? Das interessiert mich sehr. Ich schätze mal, euch auch. Hören wir da zusammen einmal rein. Wie soll dieses Madrid deiner Meinung nach spielen, um die Spiele zu gewinnen? Was wir sehen wollen, ist ein Madrid wie neulich. Das ist das Wichtigste, dass über all die Ideen hinaus, die wir haben, taktisch oder nun ja an Systemen oder Organisationen auf fußballerischer Ebene, ich ein Team mit dem Charakter der Mentalität von neulich sehen will. Für mich ist das etwas, das uns nie fehlen darf, das sehr gut repräsentiert, was Real Madrid ist, diese Mentalität, dieser Ehrgeiz, diese Lust, diese Leidenschaft, dieses Alle ziehen an einem Strang, diese Kameradschaft. Ich glaube, diese Werte sind die unseren. Sie sind es, die uns repräsentieren müssen, die wir niemals aufgeben dürfen. Und danach kommen dann all die fußballerischen Ideen. Ja, also die Grundtugenden sollen wieder da sein und ich bin der festen Überzeugung.
dass wenn diese Grundtugenden da sind, wenn die sich alle so reinschmeißen wie gegen Monaco, jeder für jeden läuft. Ich erinnere mich da einfach mal an das 5. Tor, glaube ich, wo Arda Güler in der Mitte reinrutscht, der Ball prallt auf einen Vini, der macht dann das Traumtor, aber neben Arda war auch ein Bellingham schon bereit, da in den Zweikampf zu gehen. Die anderen Tore wurden alle durch aggressive Ballgewinne vorbereitet. Außer das 2:0, dieses Gemälde am Tor, schön rausgespielt. Aber die anderen Tore waren durch hohes, intensives Pressing. Und ja, wenn Álvaro Arbeloa es schafft, dass diese Mannschaft immer so performt, immer den Willen ans Tageslicht bringt, wie gegen Monaco, dann, wie gesagt, wird Real Madrid am Ende dieser Saison, da bin ich sicher, einen Titel in die Luft halten. Wenn nicht, dann haben wir das Gleiche wie unter Carlo Ancelotti und Xabi Alonso und dann braucht dieses Real Madrid eine Kernsanierung. Das ist meine Meinung. Ein Grund mehr, warum dieses Spiel so wichtig ist. Ja, dazu wurde Álvaro Arbeloa noch eine andere Frage gefragt, die mich sehr interessiert hat. Wird Real Madrid in diesem Wintertransfermarkt aktiv? Vor allem nach der Verletzung von Raúl Asensio, nachdem bekannt ist, dass er unter Schmerzen spielen muss, dachte ich, Real Madrid muss aktiv werden. Ja, hier hören wir mal die Antwort von unserem Trainer. Seit deiner Ankunft haben wir dich sehr gut über den Kader sprechen hören. Wir kennen die Position des Vereins zu Neuverpflichtungen in diesem Wintermarkt, aber angesichts der vielen Ausfälle in der Abwehr, besonders in der Innenverteidigung, wo Asensio einspringen muss, glaubst du nicht, dass Madrid in den verbleibenden Markttagen noch etwas suchen müsste? Ich wiederhole noch einmal, was ich vielleicht nicht ganz klar gesagt habe. Ich habe einen außergewöhnlichen Kader, mit dem ich sehr zufrieden bin. Und nun ja, wenn wir mal etwas brauchen, haben wir sicher eine großartige Jugendakademie, die uns helfen wird, wie es bereits geschieht und wie es schon früher in der Geschichte von Real Madrid der Fall war. Ja, und auch da habe ich ein geteiltes Herz. Auf der einen Seite denkt mein Madridista-Herz, boah, schön, die alten Zeiten sind zurück, wo wir die Jungs aus unserer eigenen Jugendakademie hochholen. Dann müsste aber auch ein Joan Martinez meiner Meinung nach heute im Kader stehen. Also wenn wir Innenverteidiger da holen wollen, wenn wir welche brauchen. Das hat mich auf der einen Seite gefreut. Dieses Real Madrid-Gehen, das lief immer schon so. Wir haben immer Jungs aus unserer eigenen Jugendabteilung hochgeholt und die haben auch immer abgeliefert. Raúl Asensio ist, glaube ich, das beste Beispiel. Auf der anderen Seite denke ich, er sagt einfach nur das, was der Verein hören möchte. Es kann keine Planung für ein Real Madrid sein, in die restliche Saison zu gehen. Uns fehlen, alle Titel werden jetzt gespielt. Und wir haben zurzeit einen fitten Dean Housen und David Alaba. Wobei David Alaba nie so ganz fit ist. Dazu spielt ein angeschlagener Raúl Asensio, der unter Schmerzen spielen muss. Ein Rüdiger, der Körper hat schon gesagt, es geht bis hierhin und nicht weiter, ist jetzt seit Wochen verletzt. Ein Eder Militao weiß keiner, wann der zurückkommt. Ein Carvajal ist langsam wieder da, ein Trent Alexander-Arnold ist auch noch verletzt. Aber alleine, wenn wir uns auf die Innenverteidigung konzentrieren, das kann doch nicht die sportliche Planung von einem Real Madrid sein. Naja, wenn doch, wie gesagt, dann wundere ich mich, dass ein Joan Martinez heute nicht im Kader steht. Ja, bin ich gespannt, wie ihr das seht. Ob ihr sagt, nee, Madrid macht das schon richtig, auf die eigene Jugend setzt. Oder ob ihr das seht wie ich und sagt, ja gut, auf die eigene Jugend, aber einen Innenverteidiger sollten wir, einen erfahrenen Innenverteidiger sollten wir in diesem Wintertransferfenster holen. Wie gesagt, unsere Meinung ist egal, Real Madrid wird es nicht machen, aber ich bin gespannt, wie ihr das seht. Ja. Und bevor wir jetzt zu der Aufstellung kommen, die ich machen würde, wenn ich Trainer von Real Madrid wäre, gab es gestern auch schlechte Nachrichten für Real Madrid. Und zwar geht es um das Santiago Bernabéu und die Nachbarschaftsgemeinschaft Ruido Bernabéu. Die sind vor Gericht gegangen wegen der Lärmschutzbeschwerden, wegen den Konzerten im Santiago Bernabéu. Ja, und die Richterinnen hat ihnen Recht gegeben in der ersten Anhörung. Das bedeutet, die Richterin ist der Meinung, es gibt genügend Beweise dafür, dass Real Madrid vor Gericht muss. Lesen wir uns das zusammen einmal durch. Abschluss der Ermittlungen. Der Richter verklagt Real Madrid wegen der Konzerte im Bernabéu. Der Richter sieht Beweise für eine Straftat und öffnet die Möglichkeit eines Prozesses. Diese Entscheidung bringt José Ángel Sánchez, den Geschäftsführer des Vereins und engsten Vertrauten von Florentino Pérez, in Gefahr, angeklagt zu werden.
In der von der Vereinigung eingereichten Klage wird dem Weißen Club ein angebliches Umweltverbrechen gemäß Artikel 325 des Strafgesetzbuches vorgeworfen. Die Anklage basiert auf der Tatsache, dass alle seit dem 26. April 2024 stattgefundenen Shows und Konzerte die in den städtischen Vorschriften festgelegten Lärmemissionsgrenzen überschritten haben, ohne dass im Gebäude Maßnahmen zur Vermeidung ungewünschter Folgen ergriffen wurde. In der Anordnung zur Umwandlung verweist der Richter darauf, dass die Real Madrid Estadio und die Sanchez-Gesellschaft das Santiago Bernabéu den Veranstaltern zur Verfügung stellten, obwohl sie wussten, dass es an der notwendigen Schalldämmung mangelte, was eine ernsthafte Gesundheitsgefahr darstellte, und dass sie den Vertrag fortsetzten, selbst nachdem sie mehrere Sanktionsakten vom Stadtrat erhalten hatten, der die Sachverhalte als sehr schwere Verstöße einstufte und Geldstrafe zwischen 16 und 148.000 Euro verhängte. Ja, und auch da, wie gesagt, ich habe ständig ein geteiltes Herz bei solchen Themen. Auf der einen Seite denke ich, das Bernabéu war vor der gesamten Nachbarschaft da. Das Bernabéu stand schon da und die haben alle ihre Häuser drumherum gebaut. Die wussten doch, was da los ist, obwohl die wussten natürlich nichts von Konzerten. Aber viele der Immobilien sind natürlich auch mehr wert, weil der Bernabéu da in der Ecke ist und du eine gute Lage hast, etc. Auf der anderen Seite, hier geht es um die Gesundheit von Menschen. Und so sehr ich Madridista bin, die Gesundheit von Menschen ist logischerweise wichtiger als ein Konzert. Und wenn Real Madrid nichts dagegen tut, ja, dann brauchen wir uns nicht beschweren, dass wir vor Gericht müssen. Dass wir dann auch eine gerechte Strafe bekommen. Wir können nicht die Gesundheit der Nachbarschaft außer Acht lassen. Real Madrid muss etwas gegen diese oder für diese Schalldämmung machen. Da sind sie ja auch dran. Wir haben ja, habe ich euch auf dem Kanal gezeigt, einer der größten Schalldämmungsexperten der Welt ist bereit daran, was zu tun, oder Madrid arbeitet daran. Naja, bin ich gespannt, was vor Gericht rauskommt. Sollte Real Madrid eine Straftat gemacht haben, bin ich dafür, dass sie auch die gerechte Strafe zahlen. Das ist meine persönliche Meinung. Eure steht euch gerne frei in der Kommentarbox zu lassen. Und zu guter Letzt, bevor ich mich bis heute Abend verabschiede, ich hoffe, wir sehen uns alle bei der Watch Party, die Ausstellung, die ich machen würde, wenn ich Trainer von Real Madrid wäre. Ja, und ich bin der Meinung, ich wäre doch verrückt, wenn ich nach der Leistung gegen Monaco irgendetwas tauschen würde, nach dem besten Spiel wahrscheinlich in der gesamten Saison, würde ich am liebsten natürlich nichts tauschen. Allerdings muss ich etwas tauschen, denn ein Aurélien Tchouaméni hat die 5. gelbe Karte letzte Woche gegen Levante gesehen und darf heute nicht spielen. Dafür ist ein Álvaro Carreras zurück und deshalb mache ich es mir ganz einfach. Ich würde einen Álvaro Carreras auf die linke Verteidigerposition tun, einen Eduardo Camavinga für den Tchouaméni auf die 6 und ansonsten würde ich nichts ändern. Never change a winning team und deshalb wäre das meine Aufstellung für das Spiel heute Abend gegen Villarreal. Ich weiß, viele von euch sind damit nicht ganz zufrieden, aber trotzdem bin ich gespannt, was ist eure Meinung dazu? Lasst die bitte in den Kommentaren, lasst eure Aufstellung in den Kommentaren und wenn ihr schon mal da seid, lasst ein Like da, teilt dieses Video, hypen, hypen, hypen. Wer noch kein Follow da gelassen hat, drückt drauf und wir sehen uns heute Abend.